Hallo, ich bin Laura Rinkon und mein Gedicht ist Das Glück der Liebe. Klingo, klug dich, heiliges Glück, Tag lang aus dem liebsten Blick. Abends gaukelt, ihr bild dich ein. Kein verliebter Hab ist besser, doch das Glück bleibt immer größer, fern von der Geleibten sein. Es gekräftet, Zeit und Ferne, heimlich wie die Kraft der Sterne. Wie gehen dieses Blut zur Ruhe? Mein Gefühl wird stets erweichter, doch mein Herz wird täglich leichter und mein Glück nimmt immer zu. Nirgends kann ich sie vergessen und doch kann ich ruhig essen. Heiter ist mein Geist umfrei und unmerkliche Betäuerung macht die Liebe zur Vererung, die Begehr zur Schwärmerei. Aufgezogen durch die Sonne, schwimm im Hauch ätherischer Wohne, so dass leichte Wölkchen nie, wie mein Herz in Ruhe und Freude, frei von Furcht zu großem Neide, lieb ich ewig, lieb ich sie. Vielen Dank. Vielen Dank. Untertitelung des ZDF, 2020